So, Gravel müssen wir auch noch ein bisschen abbauen, weil da hinten geht es garantiert weiter. Was habe ich gesagt? Du böses Wasser! So. Dort hat es Eisen. Oh, da kommt man sicher so rüber. Oh, hä? Schiff. So, da kommt auch noch das Eisen weg. Ich meine das Holz. Ja. Holz mit Eisen verwechseln ist schwierig, das schafft nur ich. Und der Karl natürlich auch. So behindert. Hilfe. Was ist los? Ich könnte das aber immer noch Stirb, Spinne irgendwo Zombie. rumfurzen. Ja, Zombies mit Sterben, die sind so da, so gemacht zum Sterben. Gott, sind ja schon Oh, dummes Skelett, stirb. Wow, Spinne, Hilfe. Ich hasse euch. Sie hassen dich auch, weißt du. Nein, sie ist runtergefallen. Eigentlich können wir jetzt da einen Durchgang machen, nicht? Hilfe. Oh. So. Wo bist du eigentlich an? Ich bin immer noch da. Warte, ich sehe dich. Also ich sehe deinen Namen. Ich bin noch nicht weit. Ich habe da hinten noch eine Höhle gefunden. Hast du? Ja, Ja. ich habe da auch noch ein paar Höhlen gefunden. Dort hat Eisen. Hast du eigentlich das Eisen eingesammelt, das dort einmal runtergefallen ist? Ich? Ja. Keine Ahnung. Oh nein, das ist noch immer noch da unten. Autsch. Dann können wir da gerade mal den Redstone mitnehmen. Ah, das ist der Ding. Da hat es Lava im Fall. Ja, eben. Ich brauche dich, Karl. Ja, warte, ich komme gerade. Ich muss da noch schnell ein Lava-Ding zu tun. Wo? Boah, die Ding, der Lava-Ding ist anders tief, der Lavasee. Warte, geh mal schnell. Es ist dark. It's dark. Boah, der Lavasee ist echt anders tief. Gut, du kommst weg, du kommst weg. Du kommst auch mit. Das kommt da hin und da hin. Das kommt da hin. Können wir noch ein bisschen Gravel sammeln. Ein bisschen Gravel, Gravel. Je, yeah, so cool, ich habe keine Schaufel mehr. Oh. Hart. Oh. Ist nicht gut. Ich weiss. Darum mache ich mir jetzt ja gerade eine. Ah, das ist einfach der unterirdische See von dir. Geht's dort noch weit hinterher? Oder geht's noch anders weit hinterher? Oh! Da hat's auch noch Lava. Oh. Dort hinten auch noch. Boah, wie gross ist denn der Scheissdreck? Ist ja nicht normal. Da müssen wir auch uns auch noch irgendwo bauen. Irgendwo bauen. Das kommt da hin. Hey, wir haben Dias, geil. Oh, schon wieder Spinne. So. Das alle kahl. Das alle du. Wow, Zombie! Was baust du mich jetzt einfach zu? Hä? Der Zombie hat dich beschützt. Du solltest ihm Danke sagen und ihn nicht umbringen. Du Böse, du. Aber ja. Auch das Leben von einem Zombie ist hart. Oh, ich hoffe, die Musik ist nicht laut. Und sonst muss ich die halt noch ein bisschen runterschrauben. Aber ich lasse es gerade mal. Höhlengeräusch. Du kommst mit, du kommst auch mit und du kommst mit. Und da hat es eine Spinne, die mitkommen will, und auch sterben. So. Hier hat es einen Zombie. Aber besonders breite. Du hast aber gerade breite Zombies diskriminieren. Nein, nein. Das breiteste Viech in Minecraft ist so ein Eisengolem. Nein, ich bin voll. Brauche ich wirklich Zombiefleisch? Nein. Zombiefleisch kannst du echt futtern. Was hast du gemacht, damit du jetzt schon wieder voll bist? Keine Ahnung, nicht voll, nicht ganz alles abgeleitet. Ja, da habe ich auch gemacht. Dann bin ich trotzdem nicht voll. Oh, da hat es einen Lavafall. Oh! Wow, was war das für ein Lag? Hey, ich glaube, wir müssen jetzt mal wieder zurück und ein bisschen Markierungen legen. Ich habe nämlich keine Ahnung, wo wir sind. Ah doch, voll schon. Da hinten geht es gerade hoch, oder? Wenn mich nicht alles täuscht. Und das tut es ja meistens. Ja. Voll da zu wackeln. Das heisst, wir müssen jetzt da ein Ding machen. Also wo geht's zurück? Da geht's zurück. So, da hat es eine Markierung. Für alle dummen Leute. Und mich. Was? So. Was ist? Wie heisst sie? War Basis? Base 1. Kannst einfach Warplist eingeben, dann siehst du sie ja. So jetzt. Hat's funktioniert? Es hat funktioniert. Und das heisst? Es ist gegangen. Aha. Das ist so Ausdrucksweise im höheren Niveau. Genau. Ah eben, hatte ich voll durchschaut. Oh, haben wir das nicht vorher gesehen, von der anderen Seite? Das Ding da. Das böse Lava dort. Genau, haben wir gesehen. Da komm raus. Oh, dort hat's Redstone. Redstone, Redstone, Redstone. Oh, das ist jetzt ein bisschen die Hose. Was? Jetzt habe ich mir einfach 3 Stacks Fackeln gemacht. Nötig, lass 2 dort oben. Nein, ich nehme ein bisschen mit, dann kann ich dir ja noch geben. Ich habe aber auch gerade ein Stack gemacht. Ein bisschen umbauen. Vielleicht hat es ja irgendwo Dias. Nicht. Dann halt eben nicht. So. Wo geht's runter? In die Gegenrichtung von der Markierungen laufen. Was ist los? Oder in der Richtung von meinem Namen. Das funktioniert natürlich auch. Ich sehe den Namen gerade nie jetzt. Ah nicht. Dann funktioniert es nicht. Oh, da unten hat es Lava, da hat es einen Lavafall. So cool. Diamant! Geil! Diamant, Diamant, Diamant! Kannst du schauen, Karl? Hast du einen Eisenhacken? Ja, hab ich. Yeah, geil! Bau die mal mit den Steinhacken ab. Ja, damit es kaputt geht. So, jetzt haben wir 6 Diamanten. Oh, 8 Diamanten. 9! Geil! Yeah, episch. Woo! Dann ein bisschen rumgraben. Diamanten! Diamanten! Die Höhle ist geil. Die Welt ist auch geil. Und meine Hacken ist auch geil. Ja, okay, ja weniger, aber trotzdem. Nein, deine Hacken ist spitz. Ja, voll. Okay, jetzt hören wir aber auf mit dieser Zweideutigkeit. He. Komm jetzt, da hat's doch noch irgendwo Diamanten, oder? Ich schmück's. Eigentlich nicht. Oh Mann. Oh, Lava. So cool. Aber es ist easy geil, wir haben da jetzt. Was haben wir für Diamanten? Oh, Zombie! Fettes Siech! Du mit deinem Gäuferlumpen. Nein. Mit dem, wie sagt man da? Schnudder am Maul. Nein, das sagt man nicht. Boah, ich bin jetzt nicht voll. Verschissen. Ich teleportiere mich gerade wieder Ruhe. Ich muss nachher sogar das Diamantschwert machen, glaube ich. Wir haben 9 Diamanten, du brauchst, glaube ich, einen für einen Obsidian, oder? Für ein Enchanting Table, dann brauchst du 3 für einen Hacken. Dann brauchen wir noch 4 für Schwert und dann haben wir immer noch einen vorig. Geil. Oh, oh, hä. Schon hart.